Ihr habt mich gestern unwahrscheinlich viel nach dem Thema Schnarchen gefragt. Dazu erstmal, ich hatte ein ganzes E-Book gemacht. Das heißt, wer von euch dieses Bundle hat, das ist da mit drin. Das Thema Schnarchen ist nämlich natürlich nicht nur mit der Zunge schnalzen und die Zunge rausstrecken, aber im Wesentlichen sind es tatsächlich die Übungen, die wir machen können fürs Schnarchen. Nämlich eben, ich mache es jetzt mal vor, gruselt euch nicht, einfach. Und alles, was ihr mit der Zunge machen könnt. Und wenn ihr Kirschstiele in Knoten machen könnt, je mehr ihr mit der Zunge macht, umso besser. Also es ist wirklich die Übung, die auf den Rachenraum geht, die euer Gaumensegel ist einfach schon schlaff geworden und das ist wie so vieles andere. Also auch Gesichtshaut ist ja, wenn man sie bewegt, wenn man sie knetet, wenn man sie mit alles, was Face Yoga heißt, ist ja im Prinzip wirklich eine Bewegung. Man sieht sofort, meine Haut wird sofort durchblutet, das vergeht aber auch gleich wieder. Auch der Hals, alles, was man bewegt. Und dazu gehört eben auch das Gaumensegel. Und das Gaumensegel ist tatsächlich etwas, man schnarcht entweder gar nicht mehr oder man schnarcht viel weniger. Und es hängt natürlich ganz klar mit dem Gewicht zusammen, beziehungsweise eben mit dem Bauchfett. Je näher man an diesen 88 Zentimeter Bauchfett an diesen 88 Zentimeter Bauchumfang dran ist, umso weniger schnarcht ihr. Und ist klar, also gerade so bei den Partnern ist es schwierig, die zu motivieren, zu erkennen, dass man tatsächlich in seinem Leben etwas ändern muss. Aber es lohnt sich. Die Schlafqualität wird so viel besser.